second one. Stop right with you. Where the hands for the Spain. Dani Sordo, Mark Martin. Aber wenn es da runterrutscht, dann da aus Paul. So, jetzt muss knipsen, das ist ein Bursche da.
Very fast in this stage 15. He's 20.2 seconds faster than Brian Bouffier. 20 secondes plus rapide que Bouffier. So, Dani Sordo ist hier gleich einmal auf den Weg zu uns. Somit kommt hier Flöne from Norway. Und Thierry Neuville in der Rallye. Here he is. Avec 12 minutes 24 2 secondes 8 de retard sur Ogier. Rotassov 5e avec 13 minutes 59 1 minute 38 de retard. Ja, 9, 9. Hier kommt der Mats Osberg nämlich. Der kann auch springen, wa?